Den willen mer wissen, den macket doch mal gun druf. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Wo is er? Kunn gor nich sehn. Schrappe. Her damit, den vertrog ich jo, die dumme Sau. Sorry. Dann nimm doch mal. Alter, von vorne und hinten kennt ich schon mal. Na gut. 1000 Kopfgeld. Ich dät mal sagen, sie verbessert meine Lage. Ich habe in meinem Salvius. Leben schon. Mein Junge Leontius lebt im Alt-Hroldan. Verdammter Säufer. Genau. Das ist eine alte Taverne im Süden. Der Ochse kommt mich nicht mal mehr besuchen. Was mache ich denn, wenn die Drachen mir den Hof abfackeln? Ihr seid doch auf Reisen, oder? Hier, ich habe einen Brief für ihn. Lasst ihn wissen, was für ein Nichtsnutz er ist. Gut. Lasst euch von dem Kerl ein Trinkgeld geben, wenn ihr ihn kriegt. Ein Trinkgeld. Geht immer. Wie? Habt ihr vielleicht die ganze Zeit auf eure Füße gestarrt? Seht ihr die große Stadt da vorne? Markarth. Macht euch auf den Weg dorthin. Es sei denn, ihr wollt meiner Frau mit der Ernte helfen. Und 50 Jahre später wacht ihr dann auf und seid immer noch hier. Ja gut, lieber nich. Da loss ich mich lieber in Markarth schlon. So, wir wollten zur Mine. Wo muss ich denn da hin? Da oben. Mine, ich komme. Die Stürme. Geschwind. Gibt in Markarth auch noch ein paar Aufgaben, aber die kann ich nicht erledigen. Weil mir da schlon. Ich glaub, das muss ich früher oder später bereinigen. So, wer ist das da? Siehst nicht. Ach so, Abgeschworene. Euch töte ich gern eigenhändig. So, du Freak, her damit. Alter, den haben wir geschlachtet. Und der brutzelt ja noch. Jawohl. Schwertl zum. Paavos Haus. Der Paavo daheim? Scheiß auf Paavo. Zur Mine wollt ich. Und in den Minen hausen die Abgeschworenen. Aber nimmer lang. Geht was? Schon, oder? Veredelter Bernstein. Ja, bitte, die Mine. Wo wird geboten? Haus Abgeschworene. Ist da jemand? Nein. Lassen wir die Spielchen. Keine Sau da. Was macht ihr denn da? Oh, sorry, Babe. Ich hab aus Versehen den Pfeil in den Vogel reingejagt. Eine Goldader, her damit. Gold heißt Reichtum, da erinnert. Noch mehr Gold, jawohl. Wenn's schon da ist, dann musst du mitnehmen. Das hab ich ugehört. Macht mit Anpacker. Geht ein bissel schneller. Was war das? Du, geh, Bruder, nicht stören. Bin beim Schürfen. Haben sie einen Gockel aufgehängt? Hallihallo. Der Kater ist da. Was war das? Hey, geh weg da. Das war schon alles. Da brutzeln die. Wirklich? Kumpel, die prügeln die obi. Kommt. Kommt und stellt euch den Abgeschworenen. Aber hallo. Alter, die rum ist geflogen. Alter, ein Schnaps für mich. Und Gold, jawohl. Her mit dem Gold. Den Abgeschworenen lass ich nix zurück. Pass auf, da geht's munter weiter. Und da krieg ich wahrscheinlich immer drei Stück, oder? Ja, Babe, geht schon weiter. Scheiße, da ist noch mehr. Ich mein, Kohle brauchen wir immer, gell? Vor allem, wenn du später noch ein Haus bauen möchtest. Oh Gott, überladen. Jetzt Vorsicht. So viel gleich. Wart emal. Der Trank der Stärke. Ja, bitte e bissel. Das Dumme is, jetzt kann ich nix mehr abbauen. Ja, Bruder. Gehen wir nach. Ja, Mann, Schluss damit. Da gibt's noch mehr Gold, aber das muss ich liegen lassen. So, Mann, ich komm nimmer aus. Scheiße, geht schon los. Nein, noch nicht. Scheiße. Das Gute is, ich hab nicht gespeichert gehabt, oder? Wobei, da mal. Ich hab doch gespeichert gehabt. Erstaunlicherweise. Ja, Mann, Schluss damit. Ist da jemand? Pass her wieder. Ich möchte so wissen. So, lieber Gott. Ich mag behaupten, das ist die harte Nuss. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Hey, gut treff. Pass auf, mehr Schaden. Wie schaut's denn aus? Haut er ab. Ein Jetbolt. Ich kann. Kumpel, vorbei damit. So, das war's schon alles, oder wie? Hätt ich gemeint, da steht ein bissel mehr an. Gold, oh Gott. Und da geht's durch. Die Frage is, muss ich durch? Was is denn da? Ach so, die Abkürzung. Also, wir reisen jetzt nach Weißlauf, tät ich sagen. Oder noch Einsamkeit. Und schmelzen den Krempel ei. Berichte Pavo. Ja, da drum. Wobei, kleinen Sick.